Waldgespräch von Josef von Eichendorf Gelesen für LibriVox.org Es ist schon spät, es wird schon kalt, Was reitest du einsam durch den Wald? Der Wald ist lang, du bist allein, Du schöne Braut, ich führe dich heim. Groß ist der Männer Trug und List, Vor Schmerz mein Herz gebrochen ist, Wohl irrt das Waldhorn her und hin, O Flie, du weißt nicht, wer ich bin. So reich geschmückt ist Ross und Weib, So wunderschön der junge Leib, Jetzt kenn ich dich, Gott steh mir bei, Du bist die Hexe Loreley. Du kennst mich wohl, von hohem Stein Schaut still mein Schloss tief in den Rhein. Es ist schon spät, es wird schon kalt, Kommst nimmermehr aus diesem Wald. Ende von Waldgespräch Diese Aufnahme ist in der Public Domain, Gelesen von Lispelchen Gelesen von Lispelchen